15 Jahre war ich weg. Endlich bin ich wieder hier. Ich freue mich unglaublich, die Zebra-Streifen wieder zu tragen. Und übrigens, Brust raus für Duisburg. Finde ich klasse. Alles Gute. Untertitelung des ZDF, 2020 Das wird nicht wirklich besser. Moritz Stoppelkamp, 75. 3-1 Duisburg. Ein Schuss wie ein Gedicht. Und das ist Stoppelkamp und wie er den macht, ist einfach nur übbar. 3-1 Duisburg. Der kann noch vorbeien. Stoppelkamp, der Doppelkamp. 3-1 Duisburg. Stoppelkamp mit Gefühl. Auge und brillanter Schusstechnik. Wir waren auf und los in all our vices. In your pose as the dust settled around us. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Grey clouds roll over the hills bringing darkness for love. But if you close your eyes. Klasse Stoppelkamp. Wie machte das Fremé? Und dann wieder der Kapitän. Da feiert er. Der Duisburger Jungs. Moritz Stoppelkamp. Und die Führung für die Duisburger. Der Saison über für Duisburg. Stoppelkamp trifft verwandelt mit seinem 13. Saison. Und jetzt Boppelkamp. Direkt ein tolles Tor. Schon 2-0 in der 4-0-Fraktion. Stoppelkamp. 62. Minute. Ein wunderschönes Tor.